Fernand Ledo war ein belgisch-stämmiger französischer Schauspieler. Leben Fernand Ledo ging nach kurzem Militärdienst im Jahr 1914 nach Frankreich und absolvierte eine Ausbildung als Schauspieler. Über seinen Kriegskameraden den Regisseur Jacques Feider ergab sich im Jahr 1918 die erste Rolle im Film. Auch auf der Bühne trat Ledo viele Jahre auf, überwiegend im Charakterfach. Filmografie 1936 Meierling 1936 Taras Bulba 1938 Bestie im Mensch 1940 Volpon 1941 Der erste Ball 1941 Ihr erstes Rendezvous 1941 Schleppkenne 1942 Die Nacht mit dem Teufel 1943 Eine fatale Familie 1944 Das Geheimnis der Berghütte 1945 1945 Der Weg zur Hölle 1948 Tödliche Leidenschaft 1949 1949 Das Geheimnis um M.R. Baten 1954 1954 1954 Ein Akt der Liebe 1954 Ein ganzes Leben 1954 1954 König der Wüste 1954 1955 Papa Papa, Mama, Kathrin und ich 1955 Papa, Mama, meine Frau und ich 1956 Der Mann, die Abenteuer des Tilluenspiegel 1957 Der Mann, der sterben muss 1957 Der Sarg kam per Post 1957 Die Elenden 1958 Christine 1962 Am Ende aller Wege 1964 Der Tag danach 1965 Der Dorfschullehrer und sein Automobil 1970 Eselzahut 1973 Die Löwen und ihr Jäger 1976 Alice 1977 Jedem seine Hölle 1981 Julis und Juju 1982 Tausend Milliarden Dollar 1982 Die Legion der Verdammten